Bibliotheks-TV. Stadtweit für Sie unterwegs. Erfahrung aus zweiter Hand. Mit Oldenburgs Reisesender Nummer 1 schon heute sehen, was Sie morgen erleben. Bibliotheks-TV präsentiert Ihnen die Reise des Tages. Herzlich willkommen bei Bibliotheks-TV zur Reise des Tages. Die Reise, die wir Ihnen jetzt vorstellen, kostet Sie normalerweise 400 €. Wenn Sie jedoch bis morgen 24 Uhr buchen, dann zahlen Sie nur 1 €. Sie sparen also einen Haufen Kohle. Jederzeit geht es dann nach Oldenburg. Hier wartet die 5-Sterne-Stadtbibliothek auf Sie. Sie sind bestens mit All-Inclusive verpflegt. Dazu gibt es das Fitness-Deluxe-Paket im freundlichen Fitnessraum gratis dazu. Im Wellnessbereich wartet eine grandiose Gesichtsmassage. Auch das Beauty-Hygieneprogramm ist inklusive. Ebenfalls dabei ein Superior-Zimmer mit doppelter Vierbeinbestuhlung samt weicher Schlafkissen und eiskalter Minibar. Die immer zu erreichende und kundenfreundliche Rezeption gibt Ihnen zu jeder Tag- und Nachtzeit den richtigen Schlüssel. Tagsüber gibt es viele Möglichkeiten, sich zu beschäftigen. Brandneue Bestseller, knackige Konsolenspiele und Badminton. Mit der Online lesen Sie immer und überall. Die große Auswahl an Sachbüchern hilft bei Haus- und Facharbeiten. Für die kreativen Gemüter gibt es riesige Angebote mit modernen Musiknoten. In angenehmer Atmosphäre können Sie bei einem herrlichen Hörbuch die Seele baumeln lassen. Aber Achtung, dieses Angebot ist nur bis morgen 24 Uhr buchbar. Na, sind Sie neugierig geworden? Dann passen Sie gut auf. Wir zeigen Ihnen jetzt, wie Sie Ihre Traumreise und vieles mehr bequem buchen können. Anmelden können Sie sich ganz einfach in allen Einrichtungen der Stadtbibliothek Oldenburg. Alle korrekten und wichtigen Informationen finden Sie auf www.stadtbibliothek-oldenburg.de.